Menschen brauchen Grün. Und allein die Farbe Grün zu sehen, ist nachweislich für unseren Körper, für unsere Seele, ein wohltuender, abwechselnder Blick zum ganzen Beton und zum Asphalt. Wir brauchen in den Städten Vielfalt statt Asphalt. Wir brauchen viel mehr Grünflächen, damit Starkregen, der ja häufiger wird, auch irgendwo abfließen kann, damit der Boden auch Bäume gut ernähren kann, die ganz wichtig sind für das innerstädtische Klima.